Lektion 1: Fitnessroutinen. Ich fühle mich nach dieser Sitzung voller Energie. Wie steht's mit dir? Ich fühle mich großartig. Trainingseinheiten verbessern normalerweise meine Stimmung erheblich. Das ist wahr. Wie lange trainierst du normalerweise? Normalerweise mache ich etwa 20 bis 30 Minuten Cardio. Es wirkt Wunder für mein Energieniveau. Das klingt effizient. Welche Art von Cardio bevorzugst du? Ich laufe gerne auf dem Laufband oder fahre Rad. Das macht die Dinge interessant. Beides sind hervorragende Optionen. Ich wechsle oft zwischen Laufen und Krafttraining. Findest du, dass es dir hilft, motiviert zu bleiben, wenn du es durcheinander bringst? Unbedingt. Abwechslung macht mein Training spannend und herausfordernd. Das macht Sinn, es hilft auch, verschiedene Muskelgruppen anzusprechen. Genau. Vor kurzem habe ich auch angefangen, Yoga in meine Routine zu integrieren. Yoga ist fantastisch für Flexibilität und Entspannung. Wie gefällt es dir? Ich bin überrascht, wie viel Spaß es mir macht. Es ergänzt meine anderen Trainingseinheiten gut. Yoga kann eine großartige Möglichkeit sein, sich nach intensiven Trainingseinheiten zu erholen. Ja. Es fühlt sich toll an, sich zu dehnen, nachdem ich mich beim Ausdauertraining gefordert habe. Wie oft machst du Yoga? Ich strebe 1- oder 2-mal pro Woche an. Es hilft mir, mich zu entspannen. Das ist eine gute Balance. Ich sollte erwägen, Yoga zu meiner Routine hinzuzufügen. Du wirst es nicht bereuen. Es ist sehr beruhigend. Ich liebe auch den Gemeinschaftsaspekt beim Training im Fitnessstudio. Ich auch. Es fühlt sich ermutigend an, von anderen umgeben zu sein. Auf unsere Gesundheit und darauf, gemeinsam aktiv zu bleiben. Ja, lassen Sie uns weiterhin gegenseitig auf unseren Fitnessreisen motivieren. Lektion 2: Wohlbefinden und Balance. In letzter Zeit habe ich mich sowohl auf meine körperliche als auch auf meine geistige Gesundheit konzentriert. Das ist wunderbar zu hören. Ein ausgewogener Ansatz ist so wichtig. Unbedingt. Ich fühle mich energiegeladener und in Frieden. Haben Sie einen Rat, um dieses Gleichgewicht aufrechtzuerhalten? Ganz gewiss. Ich versuche, regelmäßige Bewegung in meine Routine zu integrieren. Bewegung ist eine großartige Möglichkeit, sowohl die körperliche als auch die geistige Gesundheit zu fördern. Was machst du gerne? Ich liebe es, morgens zu joggen. Es macht meinen Kopf frei und gibt einen positiven Ton für den Tag. Das klingt erfrischend. Ich bevorzuge Yoga. Es hilft mir, mich zu entspannen und meinen Fokus wiederzugewinnen. Yoga ist fantastisch. Hast du bestimmte Routinen gefunden, die dir Spaß machen? Ja, mir gefallen besonders die Flow-Sequenzen. Sie helfen bei Flexibilität und Achtsamkeit. Ich kann mir vorstellen, dass das von Vorteil wäre. Mentale Klarheit ist so wichtig. Genau. Apropos psychische Gesundheit. Ich meditiere auch regelmäßig. Meditation kann unglaublich erdend sein. Wie lange meditierst du jeden Tag? Ich versuche jeden Morgen mindestens 10 Minuten zu meditieren. Das ist ein großartiges Engagement. Ich sollte mehr Meditation in meine Routine integrieren. Es wirkt Wunder beim Stressabbau.
Sie könnten es sehr nützlich finden. Ich denke, ich werde es versuchen. Irgendwelche anderen Tipps zur Aufrechterhaltung des Gleichgewichts? Denken Sie daran, Ihren Körper mit gesunden Lebensmitteln zu ernähren. Ernährung spielt eine wichtige Rolle. Das ist wahr. Ich habe mich darauf konzentriert, mehr Obst und Gemüse zu essen. Das ist eine hervorragende Wahl. Sie liefern wichtige Nährstoffe und Energie. Auf unsere Gesundheit und unser Wohlbefinden. Lassen Sie uns gegenseitig motivieren. Lektion 3. Das Universum erkunden. Der Nachthimmel ist atemberaubend. Ich kann nicht anders, als mich über alles da draußen zu wundern. Ich stimme voll und ganz zu. Das Universum ist voller Wunder. Ich hoffe, wir werden eines Tages einige dieser Wunder erleben. Ich auch. Stellen Sie sich vor, Sie sehen einen Meteoritenschauer aus der Nähe. Das wäre unglaublich. Die Lichtspuren am Himmel wären faszinierend. Und wie wäre es, die Nordlichter zu beobachten? Ah, die schimmernden Farben, die über den Himmel tanzen. Es scheint magisch. Genau. Es ist wie die eigene Lichtshow der Natur. Hast du jemals darüber nachgedacht, wie riesig das Universum wirklich ist? Oft. Allein der Gedanke an die Anzahl der Sterne ist überwältigend. Und jeder Stern könnte von seinen eigenen Planeten umkreist werden. Das ist umwerfend. Es könnte ganze Welten geben, die wir noch entdecken müssen. Ich frage mich, ob es da draußen Leben gibt, das erforscht wie wir. Diese Idee fasziniert mich. Die Aussicht, außerirdische Wesen zu treffen, wäre außergewöhnlich. In der Tat. Hoffentlich haben wir in unserem Leben die Technologie, die wir weiter erforschen können. Die Raumfahrt wird immer praktikabler. Wer weiß, was die Zukunft bringt. Vielleicht werden wir eines Tages zu fernen Planeten reisen und neue Umgebungen erleben. Und vielleicht finden Sie sogar Lebenszeichen außerhalb der Erde. Das ist ein aufregender Gedanke. Auf unsere Träume vom Erkunden. Lektion 4. Wochenendpläne. Dieses Café ist herrlich. Die Atmosphäre klingt entspannend. Findest du nicht? Unbedingt. Es ist der perfekte Ort, um sich zu entspannen. Hast du die Wettervorhersage für das Wochenende überprüft? Hab ich. Es sieht vielversprechend aus, mit sonnigem Himmel und milden Temperaturen. Das sind fantastische Neuigkeiten. Was hast du für das Wochenende geplant? Ich dachte darüber nach, wandern zu gehen. Das Wetter wird dafür ideal sein. Wandern klingt wunderbar. Wo willst du hingehen? Etwa eine Stunde entfernt gibt es einen schönen Wanderweg. Ich würde mich dir gerne anschließen. Die Natur bietet die beste Art der Entspannung. Das klingt toll. Wir können auch ein Picknick einpacken. Ein Picknick wird unser Abenteuer bereichern. Was sollten wir vorbereiten? Vielleicht ein paar Sandwiches und frisches Obst? Perfekt. Ich bringe ein paar Kekse zum Nachtisch mit. Köstlich. Nichts geht über selbstgemachte Kekse nach einer Wanderung. Einverstanden. Die Kombination aus Natur und gutem Essen ist unschlagbar.
Und was ist mit Getränken? Sollen wir ein paar Getränke mitbringen? Unbedingt. Ich kann Limonade zubereiten. Nach der Wanderung wird es erfrischend sein. Das klingt perfekt. Es ist schön, an einem warmen Tag etwas Kaltes zu haben. In der Tat. Glaubst du, wir werden noch vielen anderen Wanderern begegnen? Möglicherweise. Der Trail ist beliebt, aber das macht noch mehr Spaß. Stimmt. Andere Naturliebhaber zu treffen kann inspirierend sein. Auf ein aufregendes und erholsames Wochenendabenteuer. Ja, lass uns jeden Moment genießen und wundervolle Erinnerungen schaffen. Lektion 5: Flugerlebnisse. Hallo. Haben Sie jemals gute Erfahrungen mit dem Kundenservice von Fluggesellschaften gemacht? Das ist eine interessante Frage. Ich glaube, das habe ich tatsächlich. Oh, wirklich? Was ist passiert? Ich hatte einmal eine Flugverspätung und die Angestellten waren unglaublich hilfsbereit. Das ist gut zu hören. Wie haben sie dir weitergeholfen? Sie buchten meinen Flug schnell um und stellten Essensgutscheine für die Wartezeit zur Verfügung. Das klingt nach exzellentem Service. Haben Sie sie während des gesamten Prozesses auf dem Laufenden gehalten? Ja, sie kommunizierten regelmäßig, wodurch ich mich wohlfühlte. Das ist fantastisch. Gute Kommunikation hilft in solchen Situationen sehr. In der Tat. Was ist mit dir? Irgendwelche unvergesslichen Flugerlebnisse? Ich hatte eine großartige Erfahrung auf einem Langstreckenflug. Sie waren sehr aufmerksam auf die Bedürfnisse der Passagiere. Das ist wunderbar. Haben Sie irgendwelche besonderen Annehmlichkeiten angeboten? Ja. Sie stellten Decken und Kissen zur Verfügung, was den Flug viel komfortabler machte. Ich schätze immer zusätzlichen Komfort auf langen Flügen. Genau. Sie hatten sogar eine Auswahl an Filmen, die Sie während der Reise genießen konnten. Unterhaltung macht den Unterschied. Wie wäre es mit Ihren Mahlzeiten? Überraschenderweise war das Essen ziemlich gut. Ich hatte Pasta und sie war würzig. Das ist beeindruckend für Airline Food. Gute Mahlzeiten können das Reiseerlebnis wirklich verbessern. Unbedingt. Es ist schön, wenn Fluggesellschaften der Zufriedenheit der Passagiere Priorität einräumen. Ja, haben Sie einen nicht so guten Service erlebt? Leider habe ich das getan. Einmal ging mein Gepäck verloren. Das Personal brauchte ewig, um zu helfen. Das muss frustrierend gewesen sein. War es? Aber als sie meine Tasche fanden, boten sie eine kleine Entschädigung an, was nett war. Das ist ein Hoffnungsschimmer. Wir wünschen Ihnen einen großartigen Kundenservice während unserer Reisen. Prost darauf. Mögen alle unsere zukünftigen Flüge reibungslos und angenehm verlaufen. Lektion 6: Auf dem Laufenden bleiben. Hey, hast du dich über die neuesten Nachrichten auf dem Laufenden gehalten? Ja, ich versuche auf dem Laufenden zu bleiben. Es ist wichtig zu wissen, was auf der Welt passiert. Unbedingt. Was hat in letzter Zeit deine Aufmerksamkeit erregt? Ich habe über einige wichtige Entwicklungen im Bereich der erneuerbaren Energien gelesen. Es ist ziemlich aufregend. Das ist vielversprechend.
Nachhaltige Energielösungen sind entscheidend für unsere Zukunft. In der Tat. Sie erwähnten neue Technologien, die die Emissionen erheblich reduzieren könnten. Das ist fantastisch. Es ist an der Zeit, dass wir bedeutende Fortschritte in dieser Richtung machen. Ich stimme zu. Und haben Sie vom jüngsten Klimagipfel gehört? Ja. Es scheint, als würden sich die Länder endlich zusammenschließen, um den Klimawandel zu bekämpfen. Es ist ermutigend zu sehen, wie führende Politiker Maßnahmen ergreifen. Wir brauchen mehr Zusammenarbeit. Apropos Zusammenarbeit, was halten Sie von den globalen Gesundheitsinitiativen? Sie sind lebenswichtig. Die Pandemie hat uns gezeigt, wie vernetzt wir alle sind. Genau. Gesundheitssicherheit sollte für alle eine Priorität sein. Etwas leichter gesagt, haben Sie von der Eröffnung des neuen Coffeeshops in der Innenstadt gehört? Hab ich. Sie sind bekannt für ihre einzigartigen Kaffeemischungen und ihre gemütliche Atmosphäre. Ich kann es kaum erwarten, es mir anzusehen. Eine gute Tasse Kaffee versüßt mir immer den Tag. Das Gleiche hier. Planen wir einen Besuch ein, sobald sie geöffnet sind. Unbedingt. Es wird eine großartige Möglichkeit sein, lokale Unternehmen zu unterstützen. Hier geht es darum, auf dem Laufenden zu bleiben und mit unserer Community in Kontakt zu treten. Lektion 7. Von der Karibik träumen. Oh, ich wollte schon immer die Karibik besuchen. Das klingt unglaublich. An welche Insel denkst du? Ich habe so viel über Jamaika gehört. Die Strände sehen umwerfend aus. Jamaika ist wunderschön. Haben Sie sich bestimmte Orte angesehen, die Sie dort besuchen können? Ich würde gerne Negril erkunden. Der 7 Mile Beach sieht einladend aus. Dieser Strand ist auf jeden Fall ein Muss. Die Sonnenuntergänge sind atemberaubend. Das kann ich mir nur vorstellen. Die Idee, am Strand zu entspannen, klingt perfekt. Außerdem ist das Essen dort herrlich. Hast du jemals jamaikanisches Jerk Chicken probiert? Habe ich nicht. Ich würde gerne authentisches Jerk Chicken direkt auf der Insel probieren. Sie müssen auch die tropischen Früchte probieren. Frische Mangos sind göttlich. Jetzt freue ich mich noch mehr. Was ist mit dir? Welche Karibikinsel möchtest du besuchen? Ich habe immer davon geträumt, nach Barbados zu gehen. Ich habe gehört, dass die Kultur lebendig ist. Barbados ist bekannt für seine Musik und Festivals. Das wäre eine lustige Erfahrung. Ja, ich möchte während des Crop-Over-Festivals die ganze Nacht durchtanzen. So eine aufregende Aussicht. Haben Sie noch andere Aktivitäten im Sinn? Ich würde gerne versuchen, im kristallklaren Wasser zu schnorcheln. Das klingt unglaublich. Die Unterwasserwelt zu erkunden ist ein Traum. Und wer weiß, vielleicht entdecken wir sogar 1 oder 2 Meeresschildkröten. Auf zum Träumen von tropischen Abenteuern. Lassen Sie uns bald unsere Besuche planen. Lektion 8. Wunder der Tierwelt. Schau dir das an. Ich habe viele Fotos von den Tieren gemacht, die wir heute gesehen haben. Die sind umwerfend. Du hast ihre Schönheit wirklich eingefangen. Danke. Ich habe es genossen, sie in ihrem natürlichen Lebensraum zu fotografieren. Hast du etwas Interessantes über die Tiere gelernt, als wir dort waren?
Ja, habe ich. Wussten Sie, dass Flamingos ihre rosa Farbe durch das Essen bekommen, das sie essen? Das wusste ich nicht. Das sind wirklich faszinierende Kreaturen. Ich habe auch gelernt, dass Otter im Schlaf Händchen halten, um nicht auseinanderzudriften. Das ist bezaubernd. Ich könnte sie den ganzen Tag lang beobachten. Ich auch. Ihr spielerisches Verhalten ist so unterhaltsam. Was ist mit den Tigern? Sie sahen so majestätisch aus. Das haben sie auf jeden Fall getan. Ich habe gelernt, dass sie hervorragende Schwimmer sind. Ich hatte keine Ahnung. Sie wirken so mächtig und anmutig. Ja, ich war überrascht, wie entspannt sie in ihrem Gehege wirkten. Das macht Sinn. Eine komfortable Umgebung hilft ihnen, sich wohlzufühlen. Apropos Entspannung, hast du bemerkt, wie langsam sich die Faultiere bewegten? Ja. Es war fast hypnotisierend, sie anzusehen. Ich habe gelernt, dass sie nur etwa einmal pro Woche von den Bäumen herunterkommen. Das ist beeindruckend. Sie haben einen so einzigartigen Lebensstil. Ich könnte nicht mehr zustimmen. Dieses Heiligtum ist so ein Schatz. Ich freue mich, dass wir hergekommen sind. Die Natur ist voller Wunder, die darauf warten, erkundet zu werden. Auf unser Abenteuer und die schönen Erinnerungen, die wir eingefangen haben. Lektion 9: Wanderpläne. Ich freue mich auf unsere bevorstehende Wanderung. Was ist mit dir? Wanderst du oft gerne? Ja. Ich liebe es, in die Natur zu gehen. Die frische Luft ist belebend. Oh, das klingt toll. Ich wandere auch gerne. Es ist eine wunderbare Art, sich zu entspannen. Unbedingt. Außerdem ist die Landschaft immer wunderschön. Genau. Hast du für diese Reise einen Lieblingswanderweg im Kopf? Ich dachte an den Weg in der Nähe des Sees. Es hat eine atemberaubende Aussicht. Das ist eine fantastische Wahl. Ich liebe die Vielfalt dieses Weges. Wald und Wasser zusammen. Ja. Vielleicht entdecken wir unterwegs sogar einige Wildtiere. Oh, ich hoffe, wir tun es. Tiere in ihrem natürlichen Lebensraum zu sehen, ist immer aufregend. Das ist es wirklich. Und vergiss nicht, deine Kamera mitzubringen. Das werde ich. Das Festhalten dieser Momente wird Spaß machen. Was gefällt Ihnen neben der schönen Aussicht noch am Wandern? Ich liebe das Erfolgserlebnis, wenn wir den Gipfel erreichen. Ja, das Gefühl, an der Spitze der Welt zu sein, ist berauschend. Und einen Snack zu genießen und dabei die Aussicht zu genießen, ist perfekt. Genau. Eine wohlverdiente Pause schmeckt immer besser. Wie wäre es, wenn wir dieses Mal ein paar Sandwiches einpacken? Das klingt ausgezeichnet. Köstliches Essen verbessert das Erlebnis. Ja, ich kann etwas vorbereiten und auch viel Wasser mitbringen. Flüssigkeitszufuhr ist lebenswichtig. Sorgen wir dafür, dass wir gut vorbereitet sind. Auf ein lustiges Wanderabenteuer voller Lachen und Erinnerungen. Ja, ich kann es kaum erwarten, gemeinsam auf die Trails zu gehen und die Natur zu genießen. Lektion 10: Die Reise in die großen Ligen.
Ich fand den Dokumentarfilm über Robinson faszinierend. Unbedingt. Seine Reise war inspirierend und voller Herausforderungen. Schließlich spielte sich Robinson seinen Weg in die großen Ligen, aber der Übergang verlief nicht reibungslos. Ja, daran erinnere ich mich. In seinem ersten Jahr war er einem immensen Druck ausgesetzt. Die Feindseligkeit der Fans und einiger Spieler muss unglaublich schwer zu ertragen gewesen sein. Das war es auf jeden Fall. Dennoch blieb er entschlossen, erfolgreich zu sein. Ich bewundere seinen Mut. Es kostete Kraft, sich gegen die Widrigkeiten zu wehren, mit denen er konfrontiert war. Genau. Er war ein Vorreiter und seine Geschichte hat die Geschichte verändert. Glauben Sie, dass er in dieser schwierigen Zeit genug Unterstützung erhalten hat? Obwohl er einige Verbündete hatte, war klar, dass viele gegen ihn waren. Es ist herzzerreißend zu sehen, wie schwer es für ihn war, sich zu beweisen. Dennoch konzentrierte er sich weiterhin auf sein Talent und seine Fähigkeiten, was lobenswert ist. Das spricht Bände über seinen Charakter. Er zeigte, dass Beharrlichkeit Hindernisse überwinden kann. Ja, und sein Talent brachte schließlich den Respekt selbst seiner schärfsten Kritiker ein. Es ist faszinierend, wie Sport den gesellschaftlichen Wandel beeinflussen kann. In der Tat, Robinsons Erbe geht weit über Baseball hinaus. Es geht darum, den Mut zu erkennen, den es braucht, um Barrieren zu durchbrechen. Lektion 11. Vorbereitung auf das Kochen. Das ist der ideale Tag zum Kochen. Die Atmosphäre ist perfekt. Ich stimme zu. Sollen wir eine Liste mit dem machen, was wir brauchen, bevor wir einkaufen gehen? Unbedingt. Eine Liste hilft uns dabei, organisiert und konzentriert zu bleiben. Großartig. Welche Gerichte planen wir zuzubereiten? Ich dachte an ein Nudelgericht und einen frischen Salat. Sie sind einfach, aber köstlich. Ja. Für die Pasta benötigen wir Nudeln, Sauce und etwas Gemüse. Wollen wir etwas Protein hinzufügen, wie Hühnchen oder Garnelen? Das klingt köstlich. Ich bevorzuge Hühnchen. Es passt gut zu Pasta. Perfekt. Nun zum Salat. Was denkst du, sollten wir hinzufügen? Ich schlage Salat, Tomaten, Gurken und Avocados vor. Tolle Auswahl. Sollen wir etwas Käse für zusätzlichen Geschmack hinzufügen? Ja, Feta-Käse wäre herrlich. Was ist mit dem Anziehen? Sollen wir es mit Olivenöl und Essig einfach halten? Das ist eine klassische Wahl. Wir könnten auch einige Kräuter für zusätzlichen Geschmack hinzufügen. Exzellente Idee. Soll ich das aufschreiben? Ja, bitte. Wir sollten keine wichtigen Zutaten vergessen. Wie wäre es mit Snacks? Wir sollten uns ein paar für nach dem Kochen holen. Gute Idee. Vielleicht etwas frisches Obst oder Chips? Beides klingt gut. Lassen Sie uns sicherstellen, dass sie in die Liste aufgenommen werden. Das wird zu einer ziemlichen Einkaufsliste. Ja, aber es wird auch ein aufregender Kochtag. Auf die gemeinsame Zubereitung köstlicher Mahlzeiten. Unbedingt. Lass uns unsere Zutaten sammeln und anfangen zu kochen.
Lektion 12. Sich ausdrücken. Verstehst du das Bild jetzt? Wir spielen das Spiel, bei dem wir die Sätze erraten müssen. Ja. Es ist ziemlich unterhaltsam. Ich finde es toll, wie kreativ wir sein können. Genau. Ich könnte zum Beispiel sagen, ich fahre gerne Auto. Ich verstehe. Also, du verhältst dich wie beim Fahren und wir müssen es erraten? Ja. Und je übertriebener ich bin, desto besser. In Ordnung. Lass es mich versuchen. Ich sage, ich backe gerne Kekse. Ah, ich kann es mir vorstellen. Sie tun wohl so, als ob sie Zutaten mischen. Genau. Je mehr Details, desto einfacher ist es zu erraten. Dieses Spiel ist eine fantastische Möglichkeit, mit allen in Kontakt zu treten. Das ist es wirklich. Außerdem macht Lachen es noch angenehmer. Apropos Lachen, was ist die lustigste Vermutung, die du heute Abend gehört hast? Jemand dachte, einen Marathon laufen sei eigentlich Drachen steigen lassen. Das ist so komisch. Manchmal können die Vermutungen so weit daneben liegen. Ja, das macht das Spiel unberechenbar und aufregend. Ich stimme zu. Und es fordert unsere Kreativität heraus, was Spaß macht. Auf mehr Lacher und unvergessliche Momente. Ja, lass uns weiterspielen und sehen, wer der beste Schauspieler sein kann. Lektion 13. Die Bedeutung des Standorts. Es ist atemberaubend hier am Michigansee. Die Lage ist so vorteilhaft. Unbedingt. Seine Lage am Ufer des Michigansees hat es zu einem wichtigen Hafen gemacht. Ja, und das hat es zu einem geschäftigen Geschäftszentrum gemacht. Nicht wahr? In der Tat. Der Zugang zum Wassertransport ist für Handel und Gewerbe von entscheidender Bedeutung. Ich habe gelesen, dass die Landwirtschaft in dieser Region aus diesem Grund gedeiht. Richtig. Das fruchtbare Land rund um den See unterstützt eine Vielzahl von Nutzpflanzen. Es ist faszinierend, wie die Geografie die Wirtschaft eines Gebietes prägt. Ja, und wie der See auch das Wetter beeinflusst. Das Klima kann hier ziemlich einzigartig sein, nicht wahr? Das ist es auf jeden Fall. Der See mildert die Temperaturen und macht die Sommer angenehm. Und die Winter können hart sein, aber die Schönheit ist immer noch faszinierend. Ohne Zweifel. Diese Gegend hat das ganze Jahr über ihren Reiz. Haben Sie jemals eine der Schiffsanlagen hier erkundet? Habe ich nicht. Aber ich würde gerne. Es muss interessant sein, die Logistik in Aktion zu sehen. Das ist es wirklich. Der Umfang der Operationen ist beeindruckend, insbesondere bei landwirtschaftlichen Exporten. Ich nehme an, das hält die Wirtschaft stark und schafft viele Arbeitsplätze. Genau. Der See spielt eine wichtige Rolle bei der Unterstützung der lokalen Gemeinschaften. Hier geht es darum, zu verstehen, wie Natur und Standort den Fortschritt vorantreiben können. In der Tat. Lassen Sie uns das Beste aus dieser wunderbaren Aussicht machen und mehr über die Gegend erfahren. Lektion 14. Das Geheimnis einer perfekten Lasagne. Diese Küche riecht unglaublich. Hast du irgendwelche geheimen Zutaten für deine Lasagne? Ja, das tue ich. Ich füge der Käsemischung etwas geriebene Muskatnuss hinzu.
Muskatnuss? Das ist eine interessante Wahl. Wie bist du darauf gekommen? Ich habe es vor Jahren in einem Rezept entdeckt und es verleiht eine einzigartige Geschmackstiefe. Ich kann mir vorstellen, dass das den Geschmack verbessern würde. Das muss es zu etwas ganz Besonderem machen. Das tut es wirklich. Die Menschen sind oft überrascht von der subtilen Wärme, die es mit sich bringt. Ich kann es kaum erwarten, es auszuprobieren. Welche anderen Zutaten verwendest du gerne? Frisches Basilikum und Petersilie sind für dieses frische Aroma unerlässlich. Frische Kräuter machen immer einen großen Unterschied. Züchtest du deine eigenen? Das tue ich. Es gibt nichts Schöneres, als Kräuter direkt aus dem Garten zu pflücken. Das klingt herrlich. Ich nehme an, deine Lasagne ist deswegen immer frischer. Genau. Jede Schicht ist voller Liebe und Geschmack. Apropos Ebenen, wie baust du deine? Ich beginne mit einer Schicht Sauce, dann Nudeln, gefolgt von Ricotta und wiederhole. Das klingt perfekt. Passen Sie es jemals an verschiedene Geschmäcker an? Manchmal. Ich füge Spinat oder Champignons hinzu, wenn ich etwas anderes möchte. Ich liebe diese Idee. Abwechslung macht Mahlzeiten aufregend. Unbedingt. Kochen sollte immer ein lustiges Abenteuer sein. Auf unsere kulinarische Kreativität und unsere köstlichen Ergebnisse. Lektion 15. Grundlegendes zur Einkaufsliste. Ich freue mich darauf, mit dem Kochen zu beginnen. Wir müssen unsere Einkaufsliste fertigstellen. Ja, absolut. Wir brauchen auch Milch, Brot und Eier. Großartig. Das sind Essentials für das Frühstück. Sollen wir noch etwas hinzufügen? Vergiss nicht, dir auch Hühnchen zu schnappen. Richtig. Das brauchen wir zum Abendessen. Was für ein Gericht hast du vor, damit zuzubereiten? Ich dachte an eine köstliche Hühnchenpfanne. Es ist schnell und einfach. Das klingt herrlich. Welches Gemüse sollten wir einbeziehen? Paprika und Brokkoli wären perfekt. Sie verleihen tolle Farbe und Geschmack. Eine hervorragende Wahl. Sollen wir auch etwas Sojasauce zum Würzen hinzufügen? Ja, das wird alles wunderbar zusammenbringen. Vergessen wir den Reis nicht. Er passt wunderbar zu Pfannengerichten. Guter Punkt. Welche Reissorte bevorzugst du? Jasmin oder brauner Reis? Ich bevorzuge Jasminreis wegen seines Duftes. Es ergänzt das Gericht gut. Einverstanden. Und es kocht schnell, was immer ein Plus ist. Denkst du, wir brauchen Snacks für später? Ja, vielleicht ein paar Früchte und Nüsse für eine gesunde Variante? Das ist eine tolle Idee. Wir können auch etwas Joghurt abholen. Joghurt klingt köstlich. Es ist ein perfekter Snack oder Frühstück. Diese Liste passt gut zusammen. Ich freue mich darauf, mit dem Kochen zu beginnen. Das gleiche hier. Machen wir uns auf den Weg zum Laden und holen uns diese Leckereien. Auf einen erfolgreichen Einkaufsbummel und ein fantastisches gemeinsames Essen. Lektion 16. Die Kunst des Verhandelns. Während wir uns auf unser Treffen vorbereiten, halte ich es für wichtig, klare Erwartungen zu formulieren.
Ich stimme voll und ganz zu. Klare Erwartungen können zu einer erfolgreichen Verhandlung führen. Haben Sie Verhandlungserfahrung? Ja, ich habe in meinem vorherigen Job mehrere Verhandlungen geführt. Das kann eine ziemliche Kunst sein. Das ist beruhigend. Welche Strategien findest du am effektivsten? Aktives Zuhören ist der Schlüssel. Es ist entscheidend, die Bedürfnisse der anderen Partei zu verstehen. Das macht Sinn. Die Leute schätzen es, wenn sie sich gehört fühlen. Genau. Es schafft Vertrauen und kann zu besseren Ergebnissen für alle führen. Was ist, wenn es Meinungsverschiedenheiten gibt? Wie gehst du damit um? Normalerweise bleibe ich ruhig und versuche Gemeinsamkeiten zu finden. Kompromisse können sehr effektiv sein. Kompromisse sind wichtig. Es zeigt die Bereitschaft zur Zusammenarbeit. Ja, ich finde auch, dass offene Fragen helfen können, Missverständnisse zu klären. Das ist eine großartige Technik. Es hält das Gespräch am Laufen. Haben Sie konkrete Ziele für die bevorstehenden Verhandlungen? Ich hoffe, eine faire Vereinbarung zu erzielen, von der beide Parteien profitieren. Das ist ein solides Ziel. Die Festlegung realistischer Ziele kann als Richtschnur für die Diskussion dienen. Unbedingt. Ich möchte sicherstellen, dass wir das Meeting zufrieden verlassen. Auf produktive Verhandlungen und den Aufbau starker Beziehungen. Ja. Lassen Sie uns das mit Zuversicht und Positivität angehen. Lektion 17. Kundenfeedback. Haben Sie also Feedback von Kunden zu unserem Café erhalten? Ja, habe ich. Wir haben einige Beschwerden erhalten, aber vor allem Lob. Das ist ermutigend. Worum ging es in den Beschwerden? Einige Kunden gaben an, dass die Wartezeit länger als erwartet war. Ich verstehe. Wir sollten versuchen, unsere Serviceeffizienz zu verbessern. Unbedingt. Ich glaube, ein paar Anpassungen könnten uns da helfen. Was haben die Kunden nach eigenen Angaben an dem Café geliebt? Sie lobten besonders das Ambiente und die Qualität unseres Cafés. Das ist wunderbar zu hören. Eine angenehme Atmosphäre kann einen großen Unterschied machen. Ja, die Leute schätzen einen gemütlichen Ort, an dem sie sich entspannen können. Ich freue mich, dass Sie den Kaffee genießen. Für uns war es wichtig, die besten Bohnen auszuwählen. Das war es auf jeden Fall. Kunden haben auch unser köstliches Gebäck gelobt. Das ist fantastisch. Ich freue mich sehr, dass Sie die Leckereien genießen. Vielleicht sollten wir einen Teil dieses Feedbacks in unseren sozialen Medien teilen. Das ist eine tolle Idee. Positive Testimonials können mehr Kunden anziehen. Außerdem können wir alle Verbesserungsvorschläge berücksichtigen. Ja. Die Zusammenarbeit mit unseren Kunden zeigt, dass wir ihre Meinung schätzen. Genau. Es schafft ein Gemeinschaftsgefühl rund um unser Café. Auf weitere positive Erfahrungen und kontinuierliche Verbesserung. Lektion 18. Planung für den Erfolg. Während wir unser Projekt vorantreiben, sollten wir potenzielle Risiken berücksichtigen. Unbedingt. Das frühzeitige Erkennen von Risiken kann uns später vor größeren Problemen bewahren.
Genau. Welchen Risiken könnten wir Ihrer Meinung nach ausgesetzt sein? Ich glaube, ein Risiko könnten Verzögerungen in der Lieferkette sein. Das ist ein großes Problem. Darauf müssen wir vorbereitet sein. Ja, die Entwicklung von Notfallplänen wird uns helfen, Rückschläge zu bewältigen. Tolle Idee. Welche Art von Notfallplänen sollten wir Ihrer Meinung nach erstellen? Wir könnten Beziehungen zu mehreren Lieferanten aufbauen, um uns nicht auf einen verlassen zu müssen. Das ist ein kluger Ansatz. Optionen zu haben, gibt uns Flexibilität. Darüber hinaus sollten wir mögliche Budgetüberschreitungen in Betracht ziehen. Stimmt. Wir sollten zusätzliche Mittel für unvorhergesehene Ausgaben bereitstellen. Ein Budgetpolster wird uns Sicherheit geben, wenn wir vorankommen. Was ist mit Personalproblemen? Änderungen der Verfügbarkeit könnten sich auf unseren Zeitplan auswirken. Ja, Teammitglieder mit Crosstraining könnten helfen. Auf diese Weise können andere bei Bedarf einspringen. Genial. Wir brauchen ein gut vorbereitetes Team, um die Effizienz zu maximieren. Ich schlage auch vor, regelmäßig einzuchecken, um unsere Fortschritte zu beurteilen. Das wird uns helfen, auf dem richtigen Weg zu bleiben und uns schnell auf Probleme einzustellen. Einverstanden. Kommunikation ist der Schlüssel zur Bewältigung von Herausforderungen. Auf eine gründliche Planung und Risikominimierung. Lektion 19. Pläne für ein Wochenendabenteuer. Ich bin begeistert von unserer Reise. Sie haben eine gute Wahl getroffen und dieses Reiseziel vorgeschlagen. Danke. Es sollte ein aufregendes Abenteuer für uns werden. Aber wann sollten wir gehen? Wie wäre es, am Samstag früh aufzubrechen? Das klingt perfekt. Frühe Abreisen führen oft zu weniger Menschenansammlungen. Genau. Außerdem können wir das Beste aus unserem Tag machen, sobald wir ankommen. An welche Uhrzeit denkst du? Vielleicht gegen 7 Uhr morgens? Das würde uns viel Zeit geben. Mir gefällt die Idee. Es sollte uns ermöglichen, unterwegs das Frühstück zu genießen. Ja, ich kann ein paar Sandwiches für die Reise vorbereiten. Das klingt herrlich. Snacks machen lange Reisen immer besser. Hast du irgendwelche Spiele oder Musik für das Laufwerk sortiert? Ich habe eine Playlist mit unseren Lieblingsliedern und ein paar lustigen Roadtrip-Spielen vorbereitet. Du bist immer so gut organisiert. Es wird schön sein, Unterhaltung zu haben. Ich glaube, die Reise kann genauso viel Spaß machen wie das Ziel. Genau. Sorgen wir für eine lockere und unterhaltsame Stimmung. Und müssen wir etwas Spezielles für die Reise einpacken? Ich denke, wir sollten unsere Wanderausrüstung und Wasserflaschen einpacken. Gute Idee. Bei Outdoor-Abenteuern ist es wichtig, hydratisiert zu bleiben. Es hört sich an, als wären wir fast bereit für ein unvergessliches Wochenende. Wir freuen uns darauf, gemeinsam tolle Erinnerungen zu sammeln. Lektion 20. Ein Tag am See. Erinnerst du dich an den Tag am See, als wir zusammen geschwommen sind? Natürlich. Es war so eine schöne Erfahrung. Ich erinnere mich noch daran, wie Marilyn ein bisschen zu kämpfen hatte. Ja, ihre Kraft nahm ab, als wir weiter draußen schwammen. Da beschloss ich, eine Strecke neben ihr zu schwimmen.
Es war nett von dir, sie so zu unterstützen. Es war ein gutes Teamwork. Ich hielt es für wichtig, sicherzustellen, dass sich alle sicher und wohl fühlen. Unbedingt. Teamwork im Wasser kann den Unterschied ausmachen. Außerdem war es schön, die Aussicht von etwas weiter draußen zu genießen. Ja, die Ruhe des Sees war wirklich erfrischend. Und die sanften Wellen fügten dem Erlebnis einen beruhigenden Rhythmus hinzu. Würdest du sagen, dass das gemeinsame Schwimmen uns als Freunde näher gebracht hat? Definitiv. Die gemeinsame Bewältigung von Herausforderungen kann die Bindungen stärken. Ich stimme zu. Marilyn schien die Ermutigung ebenfalls zu schätzen. Das hat sie. Es ist immer gut, in einer Gruppe aufeinander aufzupassen. Ich frage mich, ob wir bald einen weiteren Badeausflug planen sollten. Das klingt nach einer großartigen Idee. Vielleicht können wir einen neuen Ort erkunden. Ja, eine neue Erfahrung könnte genau das sein, was wir brauchen. Auf weitere Abenteuer im Wasser und auf die Stärkung der Freundschaften auf dem Weg. Lektion 21. Sorgfältig kochen. Dieser Kurs ist fantastisch. Ich freue mich darauf, etwas über die Zubereitung vegetarischer Gerichte zu lernen. Unbedingt. Hast du alle Utensilien, die wir brauchen? Ja. Ich habe Schneidebretter, Messer und Rührschüsseln mitgebracht. Perfekt. Diese werden uns helfen, alles reibungslos vorzubereiten. Wir müssen jedoch sicherstellen, dass es zu keiner Kreuzkontamination mit Fleischprodukten kommt. Ja, das ist unerlässlich. Es ist eine gute Idee, separate Utensilien zu verwenden. Ich stimme zu. Wir sollten auch alles klar kennzeichnen. Toller Gedanke. Durchsichtige Etiketten verhindern Verwechslungen beim Kochen. Sollen wir ein Schneidebrett ausschließlich für Gemüse verwenden? Das klingt klug. Es macht einen großen Unterschied, die Dinge organisiert zu halten. Was ist mit den Pfannen? Sollten wir auch separate haben? Ja. Die Verwendung unserer sauberen Bratpfannen für vegetarische Gerichte ist ein Muss. Guter Punkt. Hatten Sie jemals Probleme mit Kreuzkontamination? Zum Glück noch nicht. Aber ich weiß, dass viele Menschen nicht wissen, wie einfach das ist. Das ist wahr. In der Küche ist es wichtig, uns weiterzubilden. Genau. Ich bewundere, dass Kochen sowohl Spaß machen als auch verantwortungsbewusst sein kann. Ja, es ist toll, leckere Mahlzeiten zuzubereiten und dabei achtsam zu sein. Hier geht es darum, gesunde, vegetarische Gerichte auf sichere und genussvolle Weise zuzubereiten. In der Tat, lassen Sie uns einen Sturm auskochen und eine tolle Zeit dabei haben. Lektion 22. Fitness und Erkundung. Es ist toll, im Fitnessstudio zu sein. Welche Arten von Workouts genießen Sie normalerweise? Ich bleibe hauptsächlich beim Laufen und Yoga, bin aber offen für neue Aktivitäten. Das klingt nach einer soliden Routine. Laufen ist hervorragend für die Herz-Kreislauf-Gesundheit. Ja! Es hilft mir, den Kopf frei zu bekommen und ich fühle mich voller Energie. Und Yoga muss ein fantastischer Weg sein, um die Flexibilität zu verbessern und Stress abzubauen. Unbedingt. Ich finde es sehr beruhigend. Hast du selbst Yoga ausprobiert?
Ich habe mich ein bisschen damit beschäftigt, aber ich bin nicht sehr flexibel. Flexibilität braucht Zeit. Sie sollten erwägen, es noch einmal zu versuchen. Das könnte ich. Ich laufe sehr gerne. Normalerweise laufe ich 3-mal pro Woche. Das ist beeindruckend. Wie weit rennst du normalerweise? Ich strebe jedes Mal etwa 3 bis 5 Meilen an, je nach Tag. Das ist eine große Entfernung. Laufen Sie gerne im Freien oder auf einem Laufband? Ich laufe lieber draußen. Die frische Luft ist viel belebender. Lektion 23. Wunder der Garantie. Ich glaube, wir sollten die Bedingungen klären, bevor wir fortfahren. Das klingt fair. Fahren wir fort? Was ist mit der Garantiezeit? Die Garantie beträgt 2 Jahre, wenn ich mich richtig erinnere. 2 Jahre klingen vernünftig. Ist es umfassend? Ja, es deckt die meisten Probleme ab, es gibt jedoch Ausnahmen. Über welche Ausnahmen sprechen wir? Hauptsächlich Unfallschäden und Abnutzung. Das ist durchaus üblich. Sollten wir eine zusätzliche Deckung in Betracht ziehen? Vielleicht. Vielleicht sind es die zusätzlichen Kosten wert. Absolut. Seelenfrieden ist von unschätzbarem Wert. Richtig. Außerdem könnte es uns auf lange Sicht Geld sparen. Genau. Ich würde es hassen, unerwartet für Reparaturen zu bezahlen. Ich stimme zu. Mussten Sie jemals eine Garantie in Anspruch nehmen? Ja, einmal. Es war ein ziemlicher Aufwand. Das kann ich mir vorstellen. Was ist passiert? Der Artikel ist kaputt gegangen und der Vorgang war langwierig. Das klingt frustrierend. Haben Sie es respektiert? Irgendwann ja, aber es erforderte Beharrlichkeit. Es ist gut zu wissen, dass Sie es am Ende geschafft haben. In der Tat. Es ist wichtig, beim nächsten Mal das Kleingedruckte zu lesen. Unbedingt. Wir dürfen keine Details übersehen. Einverstanden. Lassen Sie uns sicherstellen, dass wir gründlich informiert sind. Welche anderen Aspekte sollten wir nun bei unserem Kauf berücksichtigen?